Mitenand. Hallo! Hey, hey, hey! Hey! Geekstübli, Nerdy Birds, Raffi! Chris. Oh, was spielen wir heute? Vielleicht sehen wir es da schon. Da und da und dort. Es ist auch ein bisschen komisch, wenn wir jetzt nicht in die Kamera schauen. Ah, okay, stimmt. So. Was ist passiert, Chris? Es ist passiert. Es ist endlich passiert. Der neue DLC, der letzte DLC für das Breath of the Wild ist rausgekommen. Ist wirklich der letzte? Das ist der einzige, was sie angekündigt haben. Also sie haben zwei Es angekündigt. passiert sicher noch ein bisschen etwas. Ja, vielleicht. Ich Wenn sich hoffe, das sie gut kommen. verkauft, wer weiß. Das Geile ist, es sind die Game Awards gewesen und wir haben, also ich habe es geschaut, das Ganze, und Nintendo ist gekommen und hat gesagt: „Hey, da ist der Trailer, ah übrigens, wir bringen es jetzt raus.“ Und ich bin Einfach dort so, einfach so. Aber so, gut, ich habe so etwas vermutet, ehrlich gesagt, weil sie haben immer gesagt, es kommt noch das Jahr raus, und wir haben einfach keine News bekommen mehr. Und alle so: „Kommt es wirklich noch das Jahr raus?“ Und danach ist Nintendo gekommen und hat gesagt: „Okay, ich kann sie jetzt abladen.“ Und einfach alle: „Ah!“ Und Raffi und ich haben jetzt, wie damals Wir haben gewartet. mit dem Twilight Princess HD, haben wir beide gewartet, damit wir es zusammen können anspielen miteinander. Wie damals auch bei der Switch. Ja, Also, wo sie ja rausgekommen gut, ist. aber beim Twilight Princess haben wir länger gewartet. Das stimmt. Dort haben wir irgendwie, ja gut, das war irgendwie eine Woche gewesen oder irgend so etwas, oder zwei sogar. Aber ich meine, Twilight Princess haben wir ja schon gespielt gehabt, es ist ja einfach die HD. Nein, sorry, Wind Waker, was erzähle ich? Wind Waker. Wo wir also das Let's Play Beim gemacht Ding habe ich aber auch gewartet, Die bis was? du gehabt hast, beim Twilight Princess. Ist ja auch Ist ja gleich. Ihr seid nicht da für das. Nein, bla bla bla, bla bla bla, immer da. Ihr seid da, um mit uns den DLC anzuschauen. Ich bin bereit. Ich würde aber sagen, wir schauen zuerst mal den Trailer. Okay. Hä? Macht Sinn. Der Trailer ist geil Aha, er ist so hübsch. und geniessen es. Da müsst ihr uns wenigstens nicht anschauen. Aber ihr dürft uns zuhören, wenn ihr wollt. Und sonst, wenn ihr nicht wollt, zuhören, tut ihr einfach. Okay. Tut das einfach sagen. Das ist so geil! Wow. Ah, ja, es fängt gerade gut an. Es ist so, what the fuck. Was ist echt das für ein geiles Teil, hey? Es sieht aus wie eine Harfe ohne Saite. Eine hafenlose Seite. Nein, eine saitenlose Harfe. Ja, ist klar. Psch, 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 der Sound, der Sound, der Sound. Der Sound ist so gut. Ah. To slay the beast once and for all, it will be my great pleasure. Anhand von dem Trailer weiss ich immer noch nicht, ob der DLC jetzt nach dem Game spielt One day, Princess. oder ob es in der Vergangenheit I must spielt. Ich meet bin immer noch to face my nicht fate sicher. with Ruta. Weißt du, ob das einfach neue Flashback-Szenen sind, die No wir jetzt monster bekommen? stands a chance when Ja, bestimmt. Almighty Garou. Das ist so Sometimes cool, I hey. forget Ah, myself es ist so and get toll. lost in the past. Und neue Kleider. Oh! Was? Ah ja, genau, ein Ganon-Kostüm. Ganon, Also ein die Ganon. Phantom-Ganon-Kostüm. Ja. Richtig. Ocarina of Time. Vor allem der Videoeffekt ist einfach noch geil. Was? Warum? Ah! Und jetzt sagst du so, ich bin jetzt da gekommen und so: „Wann? Wann?“ Ich habe nur gedacht: „Wann?“ Und ich wollte wissen, wann. Und dann, wann kommt das Datum? Und dann das Geräusch und dann. The fuck! Ja! Schau das an, es ist so cool! Es ist absolut überrissen. Absolut, Übertrieben. Aber voll geil. Und jetzt da? Jetzt! Jetzt! Verdammte Scheiße! Ja, das ist wirklich. Oh mein Gott. Was, für die Wii U auch? Ah, ja, natürlich. Ich habe gemeint, DLCs sind eben nicht für die Wii U rausgekommen. Wieso soll es nicht für die Wii U rausgekommen sein? Das ist das, was ich gehört habe, dass der Season Pass für die Wii U nicht existiert. So ein Blödsinn. Ja, pff. Keine Ahnung. Naja, Okay. Auf jeden Fall. Ich bin hure gehypt. Ich weiß nicht, wie es dir geht, aber ich bin hure parat. Enorm. Also, ich bin gespannt, auch wie wir das überhaupt alles überkommen und wie das Ganze funktionieren soll. Ja, ich würde sagen, wir finden es gerade ganz einfach raus, oder? Also, Das tönt sinnvoll, ja. So sinnvoll. Oh Mann. Also für alle unsere treuen und lieben Zuschauer, die manchmal so unsere Let's Plays schauen vom Zelda, es könnte sein, wir hoffen nicht, aber heute ist eigentlich unser normaler Aufnahmetag. Eigentlich, ja. Ja. Es könnte sein, dass wir es nicht schaffen, einen Haufen neue Folgen zu produzieren, also eventuell gibt es ein kleines Loch. Auf Kosten von dem. Aber Aber meine, ich glaube, ihr werdet Verständnis haben für das, weil, es ist das DLC. Und ich finde, es gehört neues sich so. Zelda-Material und ich finde, das sollten wir anschauen dürfen. Gut. Also. Dann würde ich sagen, Starten wir. gehen wir mal über. Jawohl. Ich hoffe, es klappt alles. Oh. Raffi, ich weiß nicht, was du da machst. Ah, ja, alles easy, alles easy. Alles easy, okay. Wenn wir uns das Gesicht noch drin haben. Ja, ich glaube schon, oder? Das haben wir. Hallo! Hallo! Vielleicht weißt du, dass die Kamera noch ein bisschen nach Ja, unten ich biegen. wollte sagen. So, genau. Damit wir Wir da, noch unseren Kaffee und unsere Ranzenfalten. Ja. Alles. Speak for yourself, my friend. So. Dass wir da den Chat vielleicht noch haben. Jetzt sehen wir da schon, dass wir da Benachrichtigungen bekommen haben. Da ist Hey, übrigens. effektiv irgendetwas passiert. Es gibt etwas Neues. Aber ich würde sagen, wir lassen los, oder? Ja. Bla bla bla, das können wir jetzt gar nicht allzu genau anschauen. Zurück. Die Kamera ist ein Fortsetzen. bisschen scheiße, finde ich. Findest Wenn wir die ein bisschen runternehmen. du? Kannst du sie noch näher rannehmen zu uns? Weißt du, damit da die Hälfte vom Tisch nicht drin ist? Ja, das ist doch Kann gut. alles, Chris. Ich kann Alles. Das ist doch super. Jetzt vielleicht noch ein bisschen rauf. Noch ein bisschen rauf. Ein bisschen rauf. Und dann ich da dafür das Mikrofon noch ein bisschen runter. Genau. Eben wie gesagt, wie das immer so bei uns ist, wir sind absolut top vorbereitet und ja. Okay, Let's get the party started. lassen wir los. He? Oh, ich bin so aufgeregt. Aber so etwas von. Ah, Hey, ich habe jetzt einfach den wieso Controller spielst du? genommen. Ja, Ist das ich okay? gerade meine, hallo, wir spielen jetzt erstmal auf meiner Switch und nicht immer bei dem Sim Zeugs. Ich habe extra einen Account gemacht für unseren Spielstand. Ich würde sagen, wir tun einfach. Link, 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 Link. Ja. Ich habe jeden Schritt deiner Reise verfolgt. Du hast wahrlich Großes Ich habe vollbracht. Hühnerhaut. Wieso habe ich Hühnerhaut? Ruta und Rudania, Medo und Naboris. Es ist dir gelungen, alle Titanen zu Klar. erlösen. Was meinst Doch so stark du nun auch bist, in dir schlummern noch weit du? größere Endlich mal ist- jemand, was erkennt. Der Link ist ein fucking Saiyajin, hä? Ah, Begib du kannst dich noch zum stärker Schrein des werden. Lebens und setze den Schikastein dort in das Podest ein. Okay. Oh ja, machen wir. Okay, aber für das tun wir uns Klasse. Was Ah, willst du? eben, gut. Okay. Nice. So. Für das tun wir uns aber klassisch anlegen, würde ich sagen. Ah, aber schau, es ist so schwach. Ist doch. Nein, Du musst das upgraden, das ist die beste fucking ja, Rüstung ja, im ganzen bla, Game. bla, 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 bla. Was ist los mit dir? Schau, ich hatte. Nein, es ist nicht die beste Rüstung. Es ist, du Auf kannst wie viel geht's? Auf 30? auf 40, Auf Dude. 40? Ja, ich sage, es ist die stärkste oder 30. Auf jeden Fall, es ist stärker als alles andere. Ja, aber. Wenn sie voll aufrüstet ist. Ja. Ja. Schau jetzt, ich mach's so, ich gehe jetzt nicht extra so, oh, was brauche ich für das, was brauche ich für das, sondern ich säckle durch die Gegend, wüte alles Mögliche durch, was ich wüten kann und gehe dann wieder mal zu einer Fee und sage, hey, was hast du mir zu bieten? Nein, das ist ja scheiße. Was? Das ist. Ah, das habe ich wollen dann. So. Nein, schau jetzt. Okay. Nimm Dings, nimm die andere, nimm die Hylia-Rüstung in grün, das sieht super cool aus. Okay? Das ist cool. Es ist cool. Ah, Chris. So. Ah, Hauptsache Zipfelmütze. Ja, hallo, wenn schon, dann schon. Das gehört dazu. So. Das ist gut, das ist auch gut. Das. Tust du jetzt mich beurteilen, wenn ich. Jawohl. Wo ist das Masterschwert? Ja, ich habe noch nicht mal 60, okay? Wo ist das Ich, da Masterschwert? ist auf. Ah, da. Ich habe noch nicht. Ja, ich habe noch nicht. Bist du für ein Loser? Ich habe einfach keine Zeit gehabt. Ja. Ja. Oh, Alter, ich wow. habe alles andere. Ich habe. Nein, ich habe ganz viel mit der Emily gespielt. Nein, ist easy. Ist okay, ist okay. Ist okay. Dir sei vergeben. Also, Alter. was spielt ja jetzt sicher eine Rolle? Weil wir kommen ja jetzt, glaube ich, eh ein neues Ding über. So. Der andere, der nervt mich schon wieder. Oh. Komm, wir mal angefangen. Ja, Prioritäten, Mann. Ey, eigentlich sollten wir da schon noch das Geekstübli-Logo drin haben. Kannst du es kleiner machen? Den da. So. Perfekt. So, hä? Ist das gut? Ja, noch ein bisschen. Noch ein bisschen kleiner? Ja, ein bisschen. Es langt. So, hä? Also, Ja, lassen wir ist das so, hä? Okay, aber der Vogel vielleicht noch. Doch, da, der Vogel. Raffi. So. Perfekt. So spielen wir jetzt. Hure gut. Oh ja, du bist ein guter Vogel, ja. Ja, du bist ein schräger Vogel. Na komm, jetzt mach den weg. Okay. Wow! So, Ja, das ist doch gut. man muss eh nicht sehen, wo wir sind, oder? Nein. Ich sehe aber auf die Karte nicht, Schau wer jetzt, will schon schau die Karte jetzt. sehen? Die brauchen wir eh nicht. Schau, die tun jetzt eh ausstellen, weil das brauchen wir eigentlich nicht. So, ja. Bla, bla, bla. Ja. So, jetzt ja. pst. Also, Oh, weil dein Gesicht ist nicht so Profi, von dem her. ja, ich weiß. Pilotenprüfung? Aufzusuchende Orte. Ich bin gespannt wie eine Pfeilbogen. Ja, ich auch. What the fuck? Hä? Oh. Jetzt können wir das Ding jetzt schon über. Ah, das ist eben jetzt die HV Seite. Wahrscheinlich müssen wir dort an und die mit irgendwelchen Energien aufladen. Prüfung beginnt mit Aufnehmen des Schwertes. Yes. Waffentasche ist voll. Ah, hör doch auf. Ja. Also, Ja. ich würde sagen, eins von denen da. Ist gut. Ja, Winterklinke. Ciao. Oh. Wow, okay. Wow, okay. Wow. Okay, aber ich habe schon gemeint, sie sind weg. Das hat auch die Energie gekostet. Ah, das heisst, das ist wie beim Master Sword. Zum Glück haben wir so viel Herzchen gehabt. Dieses Ziel erreichen erfordert große Hingabe. Ja, gerade gemerkt. Diese Waffe besiegt Gegner mit nur einem Streich, doch auch ihr Träger wird mit einem Schlag besiegt. Oh shit! Oh, damn! Nur zweimal einsetzen, wenn die Waffe leuchtet. Nach einer bestimmten Zeit erhält die Waffe ihren. Aha. Okay, Okay. Jetzt wird's interessant. sehr. Okay. Gespannt. Samirius, merci für den Comment. Die Nerds sind euch Vögel zuschauen. Also, ja, schau, ja, die Nerds, immer cool, euch Wow, Vögel dude, schau mal. Zerstörer. Infinite. Es hat unendlich Angriffskraft. Wow. Du kannst alles mit einem Schlag kaputt machen, mit dieser Waffe. Echt auch Echt? der Ganon. Ja, aber Aber wenn ich glaube, er. wir können die Dings nicht verlassen. Was? Ich glaube, das Schwert geht wieder zurück, wenn wir das Plateau verlassen, habe ich vorher gelesen. Ja. Ah, ist easy. Aha. Schade, wie es wieder blinkt, oder was? Ah, schau, es lädt sich relativ schnell wieder Ah, auf. okay, das ist cool. Schön bist du dabei, Samirius. Wir spielen das DLC heute. Wir haben extra gewartet. Oh, Raffi, ich muss das wechseln, sorry. Was? Ja, Sprungeinstellung. Was ist mit der Sprungeinstellung? Weißt du, dass ich mit dem da rennen kann und mit dem da springen kann, sonst kann ich es nicht gamen. Alter, und ich muss mich jetzt anpassen. Ja. Wir können ja dann beim Abwechseln amigs wieder wechseln. Aha. Sonst kann ich nicht spielen. Das ist typisch der, der braucht immer Sonderanfertigungen und weiß Gott nicht was und Düdeli und all da. Item, eben. Jawohl. Schau mal. Es ist mega neblig Ah. und so mystisch gerade. Das ist wirklich cool. Ja, echt cool. Ja, okay, stimmt, ich habe ja Beschreibung so angeschrieben. Stimmt. Ja, so gerade direkt. Gestern ist die DLC rausgekommen, am Morgen am Morgen um 6 Uhr. Am Morgen um 6 Uhr. Ich habe gerade gesehen, dass der Chris bei uns im Chat gepostet hat. Schau, ein Weisser dort oben. Oh. Okay, gut. Eben, dann habe ich das am Morgen früh gelesen, habe es gesehen. Und ein lauter Schrei da, dass gerade die halbe WG wach war. Meine Freundin hat mich gerade mal blöd angeschaut und zusammengeschissen und gefunden, was ich da dumm rumschreie. Gefunden, hey, das DLC ist da. Und zwar habe ich da geschrien, wo ich das gesehen habe mit dem Töff. Ich habe natürlich. Oh wow. Und tschüss. Oh. Ich habe eine kurze Hand, wo Emily, mein kleines herziges Gottenmeiteli, wo absolut der grösste Zelda-Fan ist, den ich kenne, als sie zu mir gekommen ist, habe ich ihr natürlich den Trailer gezeigt. Sie hat ihn auch den Hammer gefunden und hat natürlich gerade wollen spielen. Und der Chris und ich, wir haben ja abgemacht gehabt, dass wir das eben jetzt zusammen spielen. Und dann habe ich ihr gesagt, okay, sie darf spielen, aber ich darf nicht zuschauen. Oder respektive ich darf nichts sehen von dem, was neu ist, oder? Und wie es nicht anders könnte sein, das ist schon geil, die Waffe, aber es ist eben blöd, dass du kein Leben hast. Gut. Und wie es nicht anders könnte sein, plötzlich ruft sie, hey, hey, komm schnell, komm schauen, komm schauen. Dann gehe ich schauen und ich habe schon einen Teil von einer Rüstung gesehen, die sie gefunden hat. Aber ich habe ihr natürlich gesagt, dass sie schnell wieder wechseln soll und das hat sie dann auch gemacht. Ah! Oh, wow. Jo, gut. Ah, das ist schon gesehen. Die sind nicht so stark wie die anderen. Hä? Ah ja gut, wir sind das jetzt natürlich an Master Mode Oh, wow. Okay. Jetzt hast du gemeint, es ist ein Shrine, aber es Ist ein Shrine? Es ist ein Shrine. Ein komischer, höherer Shrine. Die Architektur erinnert mich ein bisschen an das Königreich aus Twilight Princess. Also das Twilight Königreich. Gell? Warte schon. Was wartest du noch? Das hat absolute Priorität über alle anderen. Ja, schon klar. Ah, Twilight Princess. Ja, also, der, Am Sand sein Kopf. Also einfach die Architektur aus dem Twilight Königreich. Ja, hat etwas wirklich. Gell? Der hohe Pfeiler da. Was? Iwata Shrine? Ah nein. Yokawa Iruta Shrine. Iruta, ah, Iruta. Das ist cool. Jetzt haben wir neue Teleportationspunkte auch noch auf dem Plateau. Wir seien gespannt. Ja. Eigentlich ist es egal, welche Rüstung das trägst. Ja, es spielt auch keine Rolle, ob du die Herzchen auffüllst oder nicht, weil du mit einem Schlag sowieso tot bist. Das Einzige, was ich jetzt noch überlegt habe, wenn der andere mit Blitzpfeil auf mich schießt, sollte ich vielleicht ein Holzschild benutzen. Hast du ein Holzschild? Ja, weiß doch nicht. Musst schauen. Ja, da kommen jetzt eh nicht gerade sofort Gegner. Wow. Komm, ein Pilger. Hi Göttin. Fingerspitzengefühl. Ah, nein! Nein. Ah, aber die sind, glaub, sind die schocksicher? Das bin ich nicht mehr sicher. Sie sind nicht magnetisch, das weiß ich. Oi du. Ja, siehst du nur jetzt. Skill, Bro. Wieso plemplemt's da rein? Wieso? Was plem plem? Ja, das Geräusch. Ja, weil du verletzt bist. Nein, Ah, nein, das ist Schatztruhe, Schatztruhe. Ich habe es auf Schatztruhe gesetzt. Ah, das ist clever. Nein. Du musst Kugeln holen. Du musst Kugeln haben. Was machst du eigentlich? Weiß doch nicht. Geh doch einfach runter. Ah. Oh, Alles gut. oh Mann ey. Ah nein, ich muss Du jetzt. bist mir ein Vogel. Okay. Du bist so ein richtiger Nerdbird. Ah, jetzt musst du eine. Oh, dort wäre eine auffangen. Schatztruhe gewesen. Ja, du kannst auch Schatztruhe so auffangen. Schau, jetzt kommt eine da. Oh! Ah, oh, okay. Ja, ist auch mal gut. Das ist genau die Richtung, die wir brauchen. Ja. Oh, Dude. Hey, Pro-mäßig, hä? Ja, ist echt gut gewesen. Gut, ist schon mal gut. Jetzt fallen lassen. Achtung! Oh. Es ist schwer schwierig, zum Distanz abschätzen. Ja. No! Oh. Das ist hure gemein gewesen. Aber das finde ich Okay, echt es kommt cool. noch eine. Das ist wirklich ein cooles Puzzle da. Ah! Oh, Chris. Okay, nimm schon mal den da mit. Oh nein! Es ist hure schwierig. Oh, Dude. Ah, Sack. Sack. Komm, geh da rein. Okay. Yes. Okay. Jetzt aber so mitnehmen, dass nicht gerade eine andere Kugel reingeht, dass es Ja. rausgeht. Ah, No, Dude! Ah. Okay, komm. Chris! Ah! Jetzt kannst du mir gehen langsam, gell? Okay, ich probiere es jetzt noch einmal dort. Okay, das gut, ist, einmal nein, das zählt abgeben. nicht. Das zählt aber nicht. so etwas von. Das zählt nicht. Okay, Bro, warte jetzt. Bro. Jetzt ist es vergeigt, Mann. Ah, das ist nicht, was ich wähle. Das ist nicht, was ich wähle. Okay. Vorsichtig. Das wäre jetzt Oh. verdammt cool gewesen, wenn ich gerade beides Ja. miteinander gehabt hätte. Vorsichtig. Langsam. Den musst du jetzt noch nicht überbringen, gell? Ja, easy. Ich sehe das noch nicht so, wie das rutscht dann alles ab. Das war alles zu verwünscht. Ja, wenn es mich verwünscht, bin ich tot. Jetzt schieb's einfach ganz weit führen, bevor es dich verwünscht. Ah, scheiße. Okay. Ja, eben. Samirus meint Geduld haben, da kommt das schon, der hat es echt nicht so mit Geduld. Es hilft nicht, wenn der andere neben dran kommt. Du musst es so machen. Da, dort, schau, dort, nein, da! Oh, du Vogel, du. Ah, ich hätte die Schatztruhe sollen holen, bevor ich... Ja, ja. Jetzt ist die andere auch wieder weg dort, hä? Ja, das Tor ist wieder zu, ja. Nur wegen dir. Jetzt ist alles anders. Wo tue ich jetzt säckeln? Da tue ich säckeln und unten tue ich gumpen. Ja. So, Alter. Nur, du weißt, zu viel Respekt ist auch nicht gut. Ja. So ein Scheiß. Zeig So, das die mal, Grosse was kommt grad, die Grosse kommt grad. Ich schwöre. Oh, Oh, das ist doch oh. nicht so einfach. Ah, nicht, hä? Nein, fick dich. Bist einfach still. Nein, du hast mich jetzt peinigt 10 Minuten Ah. lang. Ah, wow, du bist so schlecht, Raffi. Chillen! Ich chille hure fest jetzt grad. Jawohl. Langsam, langsam. Raffi! Dude. Schau, jetzt machen wir das ganz einfach. Oh. Raffi! Raffi! Nein! Gut. Raffi! Ja! Easy, Langsam. Bro, easy. Schön, wenn das hier rauslaufen. So, ganz einfach. Jetzt machen wir das so. So, jetzt, ja, genau. Ah, das erklärt jetzt. Jawohl. So, jetzt machen wir es einfach, wie wir es richtig machen. Genau. Zum Glück geht es nicht um Zeit, ja, hast recht. Oh ja, Katastrophe. Oh, danke vielmals! Ich habe es nicht mal gesehen, was es Ah, ja, so ein Itchy-Bogen. Itchy Bitchy, ja, da, wer braucht einen Bockbogen? Kein Bockbogen. Schoki-Tiger, Sally! Schön bist du dabei. Schoki-Tiger? Kennen wir den? Schoki-Tiger, ja. Also du noch nicht, das ist der Chris, das ist auch ein Nerdy Bird. Hallo Schoki-Tiger. Er ist auch schon ein paar Mal dabei gewesen bei unseren Streams, aber da mit dem Andy zusammen. Das freut mich. Ja, mit der treu Zuschauer. Oh. Ey, Alter, das ist so echt nicht so cool. Ah, hä? Bist du einfach still, Chris? Da, fast. Schau jetzt holen, jetzt holen, jetzt holen. Ja. Das ist echt, die Distanz ist schwierig zum Einschätzen. Ah, es ist fast so, als ob ich nicht irgendeinen Blödsinn rausgelassen hätte vorher. Oh! Nein! Ah, warte mal, es ist magnetisch. Was? Du könntest sie versuchen, einfach so abzufangen. Du brauchst die Schale nicht. Du brauchst die Schale nur für die Kugel. Ah, du bist so. Oh. Raffi! Wir brauchen die! Nein, Musst ich warten. warten. Wieder. Jetzt. Du einsparen. Einsparen. Alter, das geht so nicht. Mal, das geht schon. Du Nein. musst es nur können. Das geht nicht, das braucht viel Mal, zu lang, schau, bis es spawnt dort sie ist. dort. Schau jetzt. Aber ich habe zu wenig Reichweite. Vergiss ihn. Einfach nicht. Schoki-Tiger, Semirius, danke fürs Zuschauen. Ich glaube, es geht noch eine Stunde, bis wir da weiter sind. Ah, Fotzeknecht. Der Fotzeknecht. Ja, echt. Was macht der von Beruf? Er ist ein Knecht von einer. Wow. Nein, ich habe gemeint, ich sehe, das ist, weil das 2D-Denken funktioniert irgendwie nicht richtig. Oh. Aha. Vielleicht funktioniert das. Raffi, nein! Das ist, weißt du, das ist noch, weil ich noch mit dem Blödsinn da und hin und her. Da, die, Dings da. Da links, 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 links! Ah, das ist die falsche Kugel, Raffi. Ah, Ah, schade, das wäre jetzt lustig gewesen. komm. Oh. Ah, Mann, nein, es schießt mich an. Konzentrier dich auf die Kugel. Schieß auf die Kiste. Nein, jetzt nehme ich sie, jetzt nehme ich sie. Oho! Vorsichtig, langsam, langsam, langsam. Du rückwärts laufen, vorsichtig, langsam, langsam. Okay. Oh mein Gott. Oh mein Gott! Yeah, Bro. Gut gemacht. Hat's etwas Gutes drin? Yes, 5 Bomben viel. Ja, eben, Schoki Tiger. Definitiv, das ist ein DLC. Ja. Habe ich sie? Ich seh's nicht. Nein. Hast du das gesehen? Ich habe versucht, um den Link herumzuschauen. Ja. Komm, komm. Ja. Guckeli. Jawohl! Jawohl! Jetzt kommen wir langsam vorwärts. Langsam, langsam, Dude. Langsam. So, eben, das ist. Erzähl du mal, ich will mich konzentrieren, Okay, was genau. das jetzt ist eigentlich. Das ist der Wahrscheinlich zweite. weiss es der Schoki-Tiger schon. Weißt du überhaupt, der Schoki-Tiger, du kommst da schon raus, oder? Du weißt, dass das DLC ist. Ja, vielleicht. Oh, gut. Like a boss. Super gut. So, jetzt einmal ein bisschen Ruck geben in die eine Richtung. Jawohl, perfekt. Ah, gut gemacht. Teamwork. Wer ist der Meister? Eben, er weiß es. Er weiß es eben. Gut. Ich habe gedacht, ich muss mir nichts verklären. Verklären, ja. Erklären. So. Oh, schnell wieder raus. Sieht jetzt anders aus? Also genau Du hast nicht das Gleiche. überspringen. Ich wollte zuerst mal, also beim ersten Mal wollte ich schauen, ob es da irgendetwas Neues gibt. Die werden ja kaum uns nochmal 4 Orbs geben, oder? Ohne Zweifel. Ja, was meinst du? Ich mach das schon, weißt du, wie viel wie oft? Aber weißt du, viele Leute haben keine Zweifel mehr. Das ist einfach ein Zeichen der Bewährung. Eben doch. Was, wirklich? Ja. Da kann ich eben doch volle Herzleiste haben. Nachher. Tatsächlich. Ja, also der Scheiß kennen. Das ist ja cool. War das nochmal ein Zeichen von der Bewährung gibt? Ja, nochmal 4. Also das heisst, es gibt Eben, einfach dann bist du nachher nochmal ein Herz oder nochmal ein dritter. Also einfach. der letzte Teil. Ja, du Aber- kannst jetzt nochmal ein Herz an tun oder nochmal. Ich mache ein Herz. Ja. Nein, Was ich das mache eine blöd. Ausdauer. Weil das Herz kommt schon. Ich kann schon das andere. Ja.